Seit Wochen sagen wir immer wieder, jetzt kann es endlich losgehen. Und jetzt ist es soweit, jetzt kann es wirklich mal losgehen. Nachdem wir unser Auto repariert haben, alles Mögliche geklärt haben, gibt es jetzt nur noch ein paar Dinge, die wir hier in Südspanien erledigen müssen, bevor es für uns Ende der Woche dann endlich nach Marokko geht. Wir haben neue Schlösser. Die Vorbereitungen für diese Reise haben natürlich schon vor einer halben Ewigkeit angefangen. Genauer gesagt dann, als wir entschieden haben, diesen Plan wirklich durchzuziehen und wirklich den Versuch anzutreten, mit unserem eigenen Auto bis nach Südafrika runterzufahren. Die erste Entscheidung, die wir da treffen mussten, war, wo wir überhaupt langfahren wollen. Und um das rauszufinden, haben wir uns intensiver mit den Ländern beschäftigt, die auf den jeweiligen Routen liegen und haben uns dann recht schnell für die Westroute entschieden, also über Marokko und dann am Atlantik entlang bis runter nach Südafrika. Als das dann feststand, haben wir eigentlich erst angefangen, diesen ganzen Plan in die Tat umzusetzen. Wir mussten schauen, dass unsere Reisepässe noch aktuell sind. Waren sie nicht, also haben wir neue Pässe beantragt. Wir haben uns bei unserer Hausärztin darüber informiert, was wir denn für uns gesundheitlich denn vorbereiten und beachten müssen. Merlin hat noch eine Gelbfieberimpfung bekommen und wir haben alle anderen Impfungen, die nicht mehr aktuell waren oder bald ablaufen, auffrischen lassen. Wir haben das Carnet de Passage besorgt. Das haben wir ja vor ein paar Wochen hier empfangen. Das ist quasi ein Ausweisdokument für das Auto, ein Reisedokument, was es uns erlaubt, mit dem Auto in verschiedene afrikanische Länder zu reisen. Nach Marokko kommt man noch ohne, aber ab dem Senegal brauchen wir das, damit wir das Auto auch einführen können. Eigentlich ist eine sehr wichtige Aufgabe, die wir noch erledigen müssen, unsere neuen Vorhänge, die wir extra genäht bekommen haben. Und damit wir die dran machen können, müssen wir sie erstmal empfangen. Deshalb warten wir auf ein Paket, was heute ankommen soll, bis jetzt aber noch nicht da ist. Und der Shop macht erst um 17 Uhr auf, deswegen müssen wir jetzt warten. Aber immerhin konnte ich ja gestern schon mal neue Türschlösser besorgen. Jetzt will ich die einbauen und dann hoffen wir mal, dass die Tür während der Fahrt nicht mehr aufgeht. Das wäre geil. Das neue sieht halt noch schmuddeliger aus als das alte. Wobei hier sitzt was drin, was da nicht drin ist. Dieses Teil, also diese Verriegelung, die wird nicht mehr hergestellt, die wird auch nicht nachgebaut. Bei vielen Teilen bei diesem Auto ist es so, dass irgendein Hersteller die nachbaut und dass man dann diese Nachbauten kaufen kann. Das ist bei diesem Teil aber nicht so. Und in Deutschland oder auf deutschen Webseiten und Shops haben wir dieses Ding überhaupt nicht mehr gefunden. Und zum Glück hatte jetzt dieser T3-Laden, T3-Werkstatt, bei dem wir gestern waren, das noch auf Vorrat. Aber es ist halt auch gebraucht. Aber solange es ein bisschen besser funktioniert als unsere Verriegelung, dann ist ja alles gut. Zoe, für Merlin, bitte komm. Ja, bitte, was gibt's? Was machen wir denn jetzt? Zweite Seite, Türschloss. Alles klar! Schaut mal, wir haben jetzt Walkie-Talkies uns gerade geholt. Und ich glaube, die könnten ziemlich nützlich werden, wenn wir Stellplätze auskundschaften oder vielleicht auch mal mit Leuten zusammenreisen. Das stimmt. Oder um uns einfach nur gegenseitig zu nerven. Ich finde es mega cool. Okay. Okay, over and out. Over and out. Wir haben jetzt eben die Nachricht bekommen, dass unser Paket endlich in Zustellung ist. Der Laden macht gleich auf. Wir machen uns auf den Weg dahin und dann stehen wir bereit, um unser Paket anzunehmen, und dann kann endlich dieser Tag mal wirklich losgehen. Um 17 Uhr. Ja. Naja, es gibt eine Nachtschicht heute. Ja, klasse. Und wir haben uns jetzt einfach direkt vor den Laden gestellt, auf einem Parkplatz, und versuchen jetzt, also warten jetzt einfach, bis der kommt, weil wir kriegen es auf jeden Fall mit.
Puh. 2 Stunden später und guess what? Unser Paket ist immer noch nicht da. Wir standen jetzt die ganze Zeit vor diesem DHL-Shop und dann kam irgendwann die Nachricht, dass das Paket nicht zugestellt werden konnte. Aber der hat gar nicht versucht, es zuzustellen. Weil wir standen die ganze Zeit davor und wenn ein DHL-Auto gekommen wäre, dann hätten wir das gesehen. Und wenn der versucht hätte, ein Paket da reinzutragen, dann hätten wir das auch gesehen. Aber da kam einfach niemand. Und ja, deswegen wissen wir jetzt nicht so ganz, wo unser Paket ist. Ehrlich gesagt habe ich jetzt langsam ein bisschen Stress. Wir haben unsere Fähre schon gebucht und diese Fähre fährt am Freitagmorgen um 10. Und wir sind gerade in Sevilla und die Fähre fährt von einer Stadt, deren Name ich vergessen habe, im Süden, obviously, an der Küste von Spanien, und das sind nochmal 1,5, 2 Stunden von hier. Und das heißt, wir müssen da noch hinkommen. Und eigentlich war der Plan, heute dieses Kackpaket zu empfangen, alles fertig zu machen und dann morgen da runter zu fahren, damit wir pünktlich morgen Abend da bereitstehen, um übermorgen früh die Fähre zu nehmen. Hi! Hallo. Immerhin haben wir jetzt schon alles beim Baumarkt besorgt, was wir brauchen, falls das Paket noch ein Flugzeug. Da haben wir einfach hier so ein Riegelschloss hingemacht. Das kann man so davor schieben und dann hält das. Sowas wollten wir eigentlich schon die ganze Zeit machen. Ja, sieht halt nicht so schön aus. Und wir haben uns immer so ein bisschen gesträubt, ins Auto reinzubohren, Löcher reinzubohren. Aber dann ist uns irgendwann aufgefallen, dass wir mit diesem Auto ja 2 Jahre unterwegs sein wollen. Und dass es für diese Reise funktionieren müssen. Und seitdem scheißen wir drauf und bohren einfach rein, weil es ja eigentlich egal ist. Wir wollen dieses Auto eh nie wieder in den Originalzustand bringen. Zumindest nicht in den nächsten 2 Jahren. Deswegen müssen wir es jetzt so machen, dass es für jetzt funktioniert. Okay, fire! Bam! Was ein Tag. Nee. Ah, Mann. Was ein Glück. Da war es eine Verfolgungsjagd. Oh. Das war die krasseste Verfolgungsjagd seit James Bond. Ja, aber easy, ne, Lotti? Schau mal, da ist ganz viel Zeug für dich drin. Ich habe schon gesehen, wie dieses Kackpaket heute nicht mehr ankommt und wir unsere Fähre für 200 € nicht nehmen können. Hallo Lotti. Bist du bitte hier drin? Danke. Wir müssen jetzt noch Sachen nach Deutschland schicken. Ja, okay. Oh Gott, oh Leute, ey, ich bin... Lotta, reg dich ab, runter, runter. Ich bin so erleichtert, ich habe ernsthaft gedacht, dass wir das nicht mehr kriegen. Oh Mann. Ah. Oh mein Gott, was ist da alles drin? Ach du Scheiße, schaut mal, Leute. So, hier ist jetzt wieder Chaos ausgebrochen. Aber dafür haben wir jetzt unser Paket bekommen. Oh Mann, das war mal wieder ein Krimi. Also Paketeempfang im Ausland und dann auch noch, wenn man nicht viel Zeit hat und ein Fährticket gebucht hat. Aber es ist ja jetzt alles gut gegangen. Ich wollte euch jetzt mal kurz zeigen, was da drin war. Bis jetzt hat man nämlich nur ganz viel Schokolade und Adventskalender und so weiter gesehen. Das ist natürlich nice to have, aber nicht der Grund, warum wir jetzt unbedingt noch ein Paket empfangen mussten. Hauptsächlich ging es um 2 Sachen. Einmal unsere neuen Gardinen, die zeigen wir euch gleich. Und zweitens haben wir uns nochmal eingedeckt mit Futter für Lotta. Natürlich war ein ganz wichtiger Teil bei unserer Vorbereitung, dass wir auch Lotta für diese Reise ready machen und alles besorgen, was sie braucht, um mit uns über den afrikanischen Kontinent zu reisen. Eine Sache war, dass wir intensiv mit unserer Tierärztin im Kontakt waren. Ich war, keine Ahnung wie oft dort, und wir haben uns darüber ausgetauscht, was wir alles brauchen für Lotta, was Lotta alles braucht, wie wir Lotta am besten darauf vorbereiten, welche Impfungen sie braucht, was sie sonst noch für Dokumente braucht. Wir haben zum Beispiel einen Tollwut-Titer-Test, also einen Antikörpertest
für Tollwut gemacht, den brauchen wir. Wir haben uns mit ihr abgesprochen, welche Medikamente wir mitnehmen und wir haben da jetzt eine ganze Menge mit dabei, weil wir einfach nicht sicher sind, wie gut die tierärztliche Versorgung in manchen Ländern ist. Da wollen wir lieber auf der sicheren Seite sein und lieber einfach genug dabei haben, dass wir im Notfall ihr einfach selber helfen können. Und wir mussten uns natürlich auch ein bisschen damit auseinandersetzen, wie wir sie ernähren auf dieser Reise. Weil dieser Kontinent und all die Länder, die vor uns liegen, sind noch sehr fremd für uns. Und wir haben versucht, uns so ein bisschen damit zu beschäftigen und so ein bisschen ein Gefühl für diese Länder zu kriegen. Aber natürlich ist das aus der Ferne nicht so gut machbar. Und Sachen, die wir zum Beispiel nicht einschätzen können, ist, wie sieht das aus? Kriegt man überall regelmäßig Hundefutter? Und kriegt man dann vor allem das Hundefutter, was wir ihr gerne füttern würden? Und ich gehe mal davon aus, dass das wahrscheinlich eher schwierig wird. Und deswegen haben wir uns auch in dem Bereich einfach gut eingedeckt. Und in diesem Paket jetzt ist nochmal eine Menge Futter für Lotta dabei, dass wir ihr jetzt immer rationsweise geben. Das hatte ich, glaube ich, irgendwann schon mal erwähnt. Wir kochen einmal am Tag für sie und einmal am Tag kriegt sie Trockenfutter. Und damit sollten wir jetzt ein paar Monate hinkommen. Und wenn das Futter leer ist, dann müssen wir mal schauen. Und wir haben uns hier noch so ein Nährstoffpräparat geholt. Da haben wir auch noch eins dabei, aber noch eins auf Vorrat. Wenn wir nämlich für sie kochen, dann kriegt sie hier diese Nährstoffe noch mit rein und Mineralien und Vitamine, damit wir einfach sicher gehen können, dass sie gut genährt und gut versorgt ist und alles kriegt, was sie bekommt. Ich habe jetzt eben noch eine ganz wichtige Sache erledigt, und zwar unsere Drohne zurück nach Deutschland geschickt. Die darf man nämlich nicht mit nach Marokko nehmen, und deshalb musste sie gehen. Jetzt geht's los. Wir haben, bevor wir losgefahren sind, auf die Schnelle noch solche Vorhänge uns genäht, die echt nicht schön sind und vor allem einfach nichts bringen. Schaut mal. Das ist der Vorhang und das Fenster ist 3-mal so breit. Und dann hat Merlins Mama uns netterweise jetzt nochmal einen Satz richtig toll professionell genähte Vorhänge genäht. Und die wollen wir jetzt noch anbringen. Dankeschön. Dankeschön an dieser Stelle. Das macht, glaube ich, dann einen riesen Unterschied, weil wir haben ja rundum Fenster und momentan sind sie entweder halt offen und jeder kann reinschauen, oder wir machen halt die Thermomatten dran und dann können wir noch nicht mal rausschauen. Beziehungsweise dann kommt halt auch kein Licht mehr rein. Und mit den neuen Vorhängen können wir uns jetzt ein bisschen Privatsphäre verschaffen. Und ich glaube, dass wir darüber sehr, sehr dankbar sein werden. Nummer 1. Fertig. Sieht voll gut aus. Tada! Herzlich willkommen in unserem neuen Zuhause. Wir haben die Vorhänge tatsächlich angebracht und es sieht richtig, richtig schön aus. Und ich freue mich darüber. Und worüber ich mich noch mehr freue, ist, dass wir es geschafft haben, alles zu erledigen, was wir jetzt vor unserer Ausreise aus Europa noch erledigen wollten. Eine letzte Sache gibt es aber noch, um die kümmern wir uns heute Abend. Wir müssen für die Einreise nach Marokko nämlich so ein Online-Formular ausfüllen. Das dürfen wir nicht vergessen. Aber um was wir uns zum Glück schon vor einer Weile gekümmert haben, ist, dass wir für diese Reise einen VPN am Start haben. Und hier kommt CyberGhost ins Spiel, der Sponsor des heutigen Videos. CyberGhost ist mit über 38 Millionen NutzerInnen einer der führenden Anbieter in der Privatsphären- und Sicherheitsbranche. Mit einem VPN können wir unsere Daten im Internet schützen und unsere IP-Adresse verschlüsseln. Wir werden vermutlich in einigen Ländern unterwegs sein, in denen soziale Medien oder auch einige Websites eingeschränkt sind. Das ist für uns aber kein Problem, denn dank des VPNs müssen wir uns darüber keine Gedanken machen und können diese Barrieren einfach umgehen. CyberGhost zu installieren und zu nutzen ist wirklich einfach. Es gibt eine App für alle möglichen Betriebssysteme und ihr könnt mit einem einzigen Abo bis zu 7 Geräten gleichzeitig schützen. Wenn ihr noch keinen VPN habt, dann ist jetzt der richtige Zeitpunkt, das zu ändern. Wenn ihr über den Link in unserer Beschreibung geht, dann spart ihr ganze 83% auf das Abo bei CyberGhost und ihr bekommt noch 4 Monate kostenlos obendrauf. Falls euch das Ganze aus irgendeinem Grund aber doch nicht gefallen sollte, dann gibt es immer noch die 45 Tage Geld-Zurück-Garantie. Ihr habt also wirklich kein Risiko. Schaut doch einfach mal vorbei.
Ich bin heute Morgen aufgewacht und war aufgeregt, aber auch nervös. Und irgendwie kann ich meine Gedanken gerade gar nicht so richtig organisieren. Es ist einfach so komisch, dass dieser Moment jetzt da ist. Wir haben so lange darauf gewartet. Und jetzt geht's wirklich los. Leute, es geht wirklich los. Wir fahren heute nach Marokko. Wir fahren heute nach Afrika. Es ist... Ich glaube, darauf freue ich erstmal einen Kaffee. Kaffee. Der letzte Kaffee in Europa für eine sehr lange Zeit. Jetzt geht's los! Tschüss Europa. Das war's. Wer weiß, wann wir das nächste Mal hier sind oder wiederkommen. Ich habe diesen Kontinent noch nie verlassen, ohne zu wissen, wann ich wiederkomme. Ist schon ein krasses Gefühl jetzt. Oh. Ich bin irgendwie ganz durcheinander. Ich freue mich so. Oh. Das ist so ein großer Moment gerade. Das überwältigt mich gerade voll. Oh Mann. Wir machen es jetzt wirklich. Finally. Das steht schon so lange fest. Und trotzdem gab es immer so einen kleinen Teil in mir, der irgendwie dachte, dass es irgendwie doch nichts wird oder dass es nicht klappt oder weiß nicht, dass wir es doch nicht wollen oder so. Aber jetzt sind wir hier. Wir haben es geschafft. Wir sind in Marokko. Das ist echt krass. Oh Mann, leider. Nach dieser intensiven Woche haben wir es endlich geschafft. Das ist so unmöglich. Hi! Feiern unser Auto ab. Nice. Achtung, Kugel. Also, ja, Mann, wir sind in Marokko. Wir sind auf dem afrikanischen Kontinent. Und jetzt kann es richtig losgehen. Ich bin richtig happy. Wir sind jetzt übrigens mit der Fähre von Algeciras nach Ceuta gefahren. Das ist eine spanische Stadt in Marokko. Kann man das so sagen? Ja. Okay, das heißt, wir sind quasi gar nicht auf der Fähre schon eingereist, sondern sind jetzt gerade über die Landesgrenze gefahren. Und ja, und jetzt sind wir hier. Es war jetzt irgendwie ein langer Ritt. Ja. Aber hat alles gut Die geklappt. Grenze war eigentlich easy, man musste ein bisschen warten. Wir haben einmal in unseren Bus reingeguckt und ansonsten ja, war es super entspannt. Wir haben uns mal wieder mehr Gedanken gemacht, als wir hätten.
Ja. Nee, es ist alles gut gegangen. Auch Alle Lotta total nett. und so wurde nichts gesagt. Und ja, falls ihr noch irgendwie Fragen habt dazu, dann sagt mal unten Bescheid. Aber ja, ich glaube, es ist gerade schwer, irgendwie so einen geraden Satz rauszubekommen, weil ich bin komplett durcheinander im Kopf. Und ja, es ist ein großer Moment gerade. Ich kann es selber noch nicht so richtig glauben. Wir haben jetzt die ganze Woche daran gearbeitet, dass wir tatsächlich hier sind. Und ich bin so happy hier zu sein. Es fühlt sich richtig gut an. Wir haben noch nicht so viel von dem Land gesehen. Wir sind gestern im Dunkeln hier an den Stellplatz angekommen. Die Sonne ist heute Morgen aufgegangen und das ist jetzt das Erste, was wir so richtig von dem Land sehen. Und das fühlt sich jetzt schon richtig gut an. Und das ist einfach so ein Meilenstein für uns jetzt in Marokko zu sein, weil Marokko das erste Land auf dem afrikanischen Kontinent ist, das auf unserer Route liegt. Und wir haben es endlich geschafft und haben Europa verlassen und können jetzt die Reise so richtig antreten. Und ich merke jetzt, wie so diese Reiselust wieder erwacht, die wir ganz am Anfang hatten, als wir das Auto gekauft hatten und die zwischenzeitlich ein bisschen erloschen ist durch die ganzen Schwierigkeiten. Aber jetzt ist sie wieder da und ich habe richtig Lust. Ich bin heute Morgen aufgewacht und habe mich einfach richtig gefreut, aus dem Bus auszusteigen, mir die Umgebung anzugucken und ich freue mich so unglaublich auf die nächsten Wochen, darauf Marokko kennenzulernen und die Menschen hier kennenzulernen und darauf, dass die Reise jetzt tatsächlich endlich mal losgeht. Wir haben es so oft gesagt, jetzt geht's endlich los. Gefühlt schon 10-mal in den letzten Monaten. Und jetzt kann ich es ganz offiziell sagen, es geht los. Wir sind in Afrika, wir sind in Marokko. Ab jetzt geht's Richtung Süden. Hey! Zeig mal, wie ich dich filme. Schau mal, wie das aussieht. Hier, ein bisschen BTS. Welcome by the Film People. Straßenlaterne eingeleuchtet. Super. Hier da hinten sogar mit echter motivierter Straßenlaterne, also nicht nur random. Ja. Mehr kommt im Tutorial. Ups. Ich fahre in die Einbahnstraße. Naja, dann dreh mal lieber. Ceuta ist eine spanische Stadt an der nordatlantischen Küste. Nordafrikanischen Küste? Okay, ich setze nochmal an, sorry, mein Brain ist kaputt. Okay, mehr weiß ich nicht. Tschüss.